Ich lieb das Lied, Mann. Ja. Ey, aber es ist gar nicht Elvis, sorry. Oder? Oder schon? Nein, das ist doch. Ja, egal. Jedenfalls willkommen zurück. Sorry, dass ich jetzt da wieder mal so drin. Wir sind wir da irgendwie einfach weggespawnt worden, wo wir haben wollen da reingehen. Besser gesagt, wo wir dem Ding da zu näher gekommen sind. Und ihr hört die Musik fett laut, ja? Boah, gell hat der Mann. Wo ist denn jetzt? Miezekatze! Wo Miezi? Ja, Schätzeli, komm. Da sind wir drin. Da geht's rein. Seht ihr? Seht ihr? Das ist passiert. Jetzt sind wir wieder da hinten. Also ich hab gedacht, ich filme jetzt einfach mal, weil, ja, weiß ich nicht wieso, aber ist Ja, doch, solange regulär noch nicht daheim ist, ist alles gut. Weil wenn sie heimkommen, muss ich eh kochen, weißt du. Ja, eh voll easy. Versuchen, da irgendwie reinzukommen. Ja, wahrscheinlich ist das dann, What the? What? Hä? What? What the fuck? The fuck? Mir Was? ist zu viel hergekommen. Oh. Hä? The fuck? What the fuck? Was passiert da? Hä? Okay, Ich hab leicht verwirrt. Ja. Minimal. So, wirklich minimal. Ich bin The irgendwo fuck? gerade in der Nähe gewesen. Ist da Wait on irgendwie der me. Ort? Stirb. Aber ich frage mich, ob das irgendwie vielleicht der Ort ist, wo man das ganze Zeug da die ganze Zeit träumt. Weißt du, wenn der andere mit seiner Musik kommt. Ja, wahrscheinlich schon. Und sehr wahrscheinlich ist das denn da ja dann auch der Schluss, dass wir dann am Schluss da hin müssen. Scheiße. Aber wieso kommt denn das Lied und wieso kann man da nicht weg? Ich denke, dass das werden wir dann in einem anderen Stream wahrscheinlich noch erfahren. Aber ich will es jetzt eigentlich wissen. Oh, eigentlich. Ich fühle mich eben leicht verarscht. Nur leicht, ich hart. Vielleicht können wir von vorne nicht her, vielleicht können wir irgendwie hinten drin. Oh, come on! What the fuck? Jetzt sagt er im Kino, oder wie? Jetzt habe ich komplett schwarzen Bildschirm. Ich auch. Ich jetzt nicht mehr. Ja, okay. Gut, ich denke, das wäre es für das schon wieder gewesen, hä? So kurz, das habe Probieren ich. wir schnell mal von hinten schauen. Können wir schnell ausprobieren. Ich bin so vorne, aber das ist keine Ahnung. Ich will da hinten. Ich denke nicht, dass wir dort reinkommen. Ich glaube wirklich, das ist extra so gemacht. Und da müssen wir dann am Schluss an. Na, Quatsch. siehst du? Jetzt ist jemand am Rumschiessen. Ja, ich hör's. Direkt bei mir irgendwo. Vorne. So, aber ich beende da mal wieder. Ich habe euch das nur schnell wollen zeigen. Wünsche euch nochmal einen schönen Abend. Ciao zusammen.